Japhne, du stehst drüber, über den Ball. Sie traut sich nicht mit dem Kopf drunter. Alex, kannst du mal das Wasser ablassen? Daphne, komm nicht im Ball. Ah, clever. Holt sich hoch. Guck mal, holt sich hoch. Sehr clever. Jetzt ist die Frisur hin. Ah, super. Spannend. Die Frisur hin.